Ja, in Jump'n'Crash 14, City hüpfen, wir hüpfen wieder über diese geile Brücke, wo am meisten passiert. Ja, und dann noch im Schnee, Massi muss wieder alles petzen, wollte ich eigentlich nach dem Endstart sagen, aber ist egal. Ja, hier sieht man gar nix. Man sieht das im Hintergrund, dass es schon weiß ist. Massi, man sieht jetzt das Intro. Ja, Intro ab. Hallo, Potti. Potti, Piepel. Ja, willkommen hier, mitten im Winter im Dezember 2019, mitten im Schnee hüpfen wir jetzt. Wir machen City hüpfen, wir machen Schnee hüpfen, genau. Bitten, Massi, Menuhubi, Tabasco-Killer, Mille, dann haben wir einen Gast dabei, so ein... Ne, gar nicht wahr, der möchte mal Partypiepel werden hier. Hier, hier, Walli, der Monk oder der Ali, ist auch egal. Da ist doch Nazca von Lidl und Mönch. Weil manche Mönchens heiß. Ja. Ich brauche auch Geld. Ich hab doch... Ich hab doch diesen Spielladen gekauft. Tobi, der Fuhl, der ist der Nachfolger vom T20. Ey, das... Ich hab doch diesen Spielladen gekauft, der kriegt nicht mehr Geld mehr. Hey, Reni, im Schnee, ab geht's, Roli, jawolle, jawolle. Oh, der Unteren. Ey, Tobi, das ist der Neue, hier über dir. In den Mix. Ja, der Neue Brülli. In den Mix. Scheiße, drehen. Ja, deswegen, naja, City hüpfen. So bin ich von rückgefahren hier, das geht aber gar nicht. Da muss hier, da crashen. Wo ist der Mille? Fällt der Neue mit? Alter, bin ich mal geflogen. Dance for me, Dance for me. Wonkies. Oh, nee, Dance for me. Du bist jetzt auch kein Nipps gesucht. Nein, Dance for me. Wow, Dance for me. Ich hab schon den ersten abgeschossen hier. Oh, nee, ich glaub, da war der Walli. Jo, alles klar. Dance for me. Fank für mich, Fank für mich. Nein, Dance Monkey. Nein. Dance for me. Doch, Dance for den Schabellan. Ja, Brülli. Fank für mich. Mann, Atoli. Brülli, ist der Hubi? Nein, im Leben nicht. Der Hubi ist ein anderer. So, der München-Zapper ist jetzt da von München. München-Zapper? Ach, Mille! Ja, wir fahren im Schnee in den Bix. Wir kommen jetzt. Vielleicht machen wir das. Bleibs hier. Wow! Wow! Müller-Räge doch mal. Richtig. Ja, irgendwas stimmt mit Mille nicht. Mille ist kaputt. Ah! Scheiße! Kleines. Kleines. Hä? Ich bin mit dem Ritz. Ich dachte, du warst das. Nein, ich rede mit Tobi. Ach so. Ja! Ja! Jetzt haben wir. Ich dachte, du wärst Tobi. Hallo, Mille. Hallo, Mille. Äh, äh, Hubi. Mille. Nein, ihr kippt. Wer ist dieser Scheiß-Knappi? Wow! Haha! Alter, war das schon wieder Scheiße-Knappi? Ich weiß nicht, wer was ist. Ich glaube, das war Mast. Komm, ich bin mal weg! Neues Auto! Neues Auto! Voll geil! Mille, wie meinst du dir das? Nee, Mann! Schatz! Mille! Mille, das ist doch Scheiße! Mille! Der fährt 80. Ja. Ey! Ja! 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 Ich bin mal ins Wasser! Ja! Ja! Ich habe jetzt doch... Wauw! Barol! Rumi, du Arsch! Nein! Ich war schon nicht... Ich war hinter dir! Ja! Ja! Du warst unter mir! Rilly, ich stummst mich mal an dir! Hallo! Ich kann doch nicht! Ich bin gar nicht bei dir! Rumi, was machst du das? Rumi, du Arsch! Ich hab mich erst gebeten und in! Nö nö nö. Ich bin schon wieder am Arsch. Nicht mehr lange, Maze, nicht mehr lange. A hua? Ma al hu heißt der. Der Karrer da kann, der ging, Alter. Wen hab ich jetzt, ey! Hey, der Herr ist dieses Sch... Ich nicht. So, piep. Boah, wie viele Autos sind die hier? Achso, mein Dino ist da. Ja, mein Dino, ja. Hey geil, ich hab ihn ja einfach drauf, ich bin der King! Oh, da fliegt was. Da fliegt was. Ich kann nicht. Meine Hand is in a spin, my feet don't touch the ground. Because you're near to me, my head goes round and round. Das ist ja noch ein Tor. Hey, Tobi, bist du das Erster? Was? Ich hab... Tobi, ist das? Hey, was ist das denn hier? Du hast die Evocation-Musik. Hey, Tobi, ist das? Nein, ich will nicht einfach! Ich will nicht! Nein! Was ist das denn von mir? Ubi, Grundflucht! Danke! Scheiße, danke jetzt! Wow! Du bist Erster jetzt. Was? Nicht mehr lange, ich bin hinter Marci. Wow! Links, rechts, hintermix! Wow! Wombelt der Marci mich immer an? Ich versteh das nicht. Wenn wir nicht kommen, sagt der... Wow, wow, wow! Wow! Boah! Wer ist angeflogen? Oh, da knallt's! Warum knallt's denn da? Olle! Weeg! Ja, wow! Wie gesagt, die Olle! Oh, wow! Nö! Ab ins Wasser! Die Mille! Au, die alte, alte Ehrende! Aaaaaaah! So stark! Oh, Ubi! Hallo, Mille! Hallo, Mille! Hast du die Tür zu machen? Ah, Brütti! Hallo! Da fang zusammen! Ich bin Erster! Hey! Hey! Ich bin Erster! Hey! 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 Ja, ist doch nicht! Ist doch nicht warm an dir los! Erster, sag ich doch! So! Boah! Boah! Die Pippen waren alles gut! Oh! Der Masse macht den Körper! Direkt auf mich! Aja! Oh, was ist das mit Petter? Du bist ein kleines Vieh, du! Aua! Hey! Hey! Wir werden nicht rückwärts gefahren! Wir fahren hier hin, Mann! Rückwärtsfahrer! Boah, die Schneepiepe! Ich könnte mal Glühwein trinken hier! Alter! Futter! Komm! Hey! Wir machen das extra! Ja! Das ist, wenn man nicht nur mit dem Party Pippen fährt! Was ist das für ein Arschloch? Ja! Ein Arschloch! Auf jeden Fall ist hier gerade was bei mir geflogen! Ja! Macht Spaß! Ehe, die Binks! Ehe, die Binks! Ich will nicht ruhig in die Augen rum! Nein, das schaffst du nicht! Ich bin schon drei Rücken weiter! Basti, was du das? Ja! Boah, Alter! Ja! Das ist doch ganz so gut hier mit eurer Knappfliegerei! Ja! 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 Das ist ein neue Auto! Ja! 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 Ich hau hier ab. Ich kann Glühwein trinken. Kann ich mal Glühwein trinken? Warte, jetzt in der Luft. Ich trinke Glühwein in dem Mix. Ja, ich habe Glühwein getrunken, habe ich doch gedacht, Mann. Nein, die Palme. Ich bin schon wieder zweiter. Der Tobi-Hacker, der alte, elende Glühwein von Kaka, der auch nee. Ich bin kein Spiel, der Kaka. Eeeeh, nee. Ich kann nicht mehr reden. Ich habe keinen Bock mehr, ich gehe jetzt offline. Tschüss, Tobi. Ja, tschüss, Tobi. Vorab, ich bin in den Mabu drinne. Alter, Hubi. Alter, Hubi. Alter, Hu. Wir müssen den Tobi kriegen, der hackt. Oh, Lecker. Was ist hier los? Wow. Oh, Ampel. Kann jemand den Schwarz nie machen? Oh, Rubi. Oh, Brülli. Hallo, ich mache noch Fass. Ja, Mille. Rüber, Rüber. Witzig. Ich glaube, das ist der Meld, der sein zweiter Achter. Oh, Wasser. Ey, du hast doch rum, du bist Dritter. Ich bin Vierter. Was? Dritter. Der Tobi hat mich rausgehackt hier. Nee. Der Tobi hat mich rausgehackt hier. Doch, hat er wohl. Hab ich genau gesehen. War nicht A. War du A? Genau. Warte mal, du Schwarz. Brülli, du Fotze. Hä, ich hab gar nichts gemacht. Find dich, Alter. Ich will den Platz haben, du Arschloch. Mille, egal. Kauf dir selber eine. Nein, nein, nein. Warte mal. Warte mal. Warte mal. Mille ist schon gemerkt, nur es Auto gibt. Mille ist schon gemerkt, nur es Auto gibt zum Abschießen. Fickt euch doch alle, ihr Arschloch. Verfickt dich, Mille. Schweiner. Echt? War das geil? Doch, der Mille war das. Eben der Mille. Ey, warte mal. Warte mal, warte mal. Abgeschossen. Ich hab dich von Abgeschossen. Halt dich, dich da! Ja, jetzt hüpfe ich noch über dieses scheiß Auto hier. Das ist ADR1-Rennen, Alter. Man kommt nicht vorwärts. ADR1-Rennen. Soweit bin ich noch nie geflogen. Ich muss hier direkt wieder zurück bei der Landung. Dein Auto geht so ab, ne? Oh, weh! Was die alle schreien? Nein! Wasser! Ne, doch nicht! Wer pisst? Wer pisst? Der Hund. Mann! Mann, du pffst! Was ist das? Was ist das? Warum fahrt ihr hier nicht? Die stehen... Die stehen da im Start und Ziel-Tor, da wie Angewurzelt. Was ist mit euch? Oh, Weihnachtsbaum. Bei mir ist es hier frei. Obi! Oh, ey, du kacka! Oh, nö! Aua! Tschüss, Brüdie! Ja, ja, komm gleich, warte. Mau mal einen Unfall. Ja, scheinbar, ich komm ganz woanders. Nö, bau mal einen Unfall. Hallo! Wow! Den Mille so ein bisschen aufhalten, der ist auf meinem Platz. Was denn jetzt los hier? Voll der Stau, das ist hier euer Ernst. Was ist hier mit dir? In einer bisschen Runde. Alter! Junge, Junge, Junge! Ja! Hallo, Massi! Ja, ich hoffe, dir gefällt der Fix genauso gut wie dein Abonnenten hier. Ich hoffe, er gefällt euch überhaupt. Ihr seid ein geiler Party! Wie heißt der Mix? Ja! Mixet bei DJ Brülli heißt der Mix. Ah, cool. Der Mix heißt einfach Jump'n'Crash! Ja, hier, warte, ich kann nicht sagen. Ja! Jump'n'Crash in der Mix! Oh, oh! Oh, Baum! Oh, Baum! Oh, Baum! Alter Schwede! Also, der neue Supersport ist Palme! Oh! Ampel! Der neue Supersport ist alles! Der ist richtig geil! Der fällts hier ungefähr so wie der 10,20! Hi, Mille! Boi! Waaaaaah! Ich hab keine Ahnung! Ist egal, ich bin drüber gehuppelt! Ah! Oh! Oh! Säule! Hüppfi! Oh, der Marci kommt auch mal wieder mit ins Video! Hallo! Oh! Oh! Ich will ja nicht sagen, aber die Karre ist schneller mit der 10,20! Ich hätte mich fast mit Wasser aufgehauen! Ja! Und warum bin ich... Also, der fährt ganz, äh... Ja, Laura! Oder... Keine Ahnung! Hä? Warum bin ich Laura? Ich weiß nicht! Ja! Ja! Da war irgendwie so ein... Alter Scheiß-Laternen-Dinner! Ja! Auf, Rudi! Ja, Mann! Ich steh doch hier! Warum fährst du denn? Ja! Fangen wir doch in die Karre, du weißes, elendes... Das war ein Kino! Oh! Was stimmt mit dem, ey? Das war ein Kino! Der wollte mich da in die Ecke drehen und... Arschloch! Mille! Mann! Und vom Rennen abhalten! Da bist du ja gar nicht erlaubt! Das geht jetzt schließlich um ne Playstation 5! Ach ne, das war's schon... Äh, ne... Das... Ja! Ja! Oder... Oder wieder so... Das Rimmel... Nennen würde, ne? Boah! Ja, Brülli! Alles wegen Mille und dem scheißkalten Blühwein hier! Nein! Brülli! Nein! Nein, Brülli hat sich ausgebrüllt! Beim... Beim... Es sind Tobi, ne? Ist es ja... Ja! Er schickt dann immer noch nicht! Wuh! Wuh! Ey! Hier ist zu viel Pferd! Wuh! Wuh! Ja, ja! Deswegen heißt er doch Jump'n' Crash! Und nicht kleine Jumps! Ja! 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 War das das Rimmel? War das auch Rimmel? Nein! Nein! Doch! Ich war das doch! Ich glaub es nicht! Jetzt haben wir die Arschkarte! Ja! Wenn ihr vierter bleiben wird! Dann... Danke Masi! Danke! Danke Masi! Danke Masi! Danke ihr Party Spare! Danke Masi! Danke Masi! Ja! Party Nation! Party! Party Nation! Auffang! Bam! Bam! Oh jo! Masi! Was ist denn los ey?! Du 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 du... Das ist seit 20 Jahren. M 오 wörter 1. Da feint der 2. Es ist als sooge 여기 du wNext! Oh, ich bin ein bisschen links neben der Spur durch die amerikanische Flage in den Fußgänger und warum ist das so voll hier? Warum ist das so voll hier? Warum ist das so voll hier? Vorsicht, ein Willi! Warte, du willst nur eine Minute hinter... Alter, ich bin mal klar! Oh nein! Wir beide, ne? Habe ich gesagt. Willi und ich. Und wir sind eine Minute hinter dir. In dem Mix! In der Pulli! In der Pulli! Ja, war klar. Tag auf der Nächste! Und noch einer! Und noch ein Oskar! Und noch einer! Wuhu! Im Schnee! Party People! Hallo! Hi! Hi! Masti, der war mal geil. Muss ich jetzt zugeben! Ich hab nix versehen! Ich hab nix versehen! Ist das besser! Ich hab gar nichts gemacht, Mille! Wow! Aua, ich überröckschlach mich. Letzte Runde bei mir. Ich bin schon im Ziel. Hast du mit 48 Sekunden zu Schlusswort? Rödi, warst du das gerade? Nein. Wo denn? Erst mal nein sagen. Ja, ich sag ja, fast eine Minute, bis die Formel. Woo! Ich bin irgendwie noch Vierter, ich weiß nicht, warum. Oh! Da ist der Mille. Rödi, warum machst du da? Beim Kissenköpfer. Das ist meine Part. Jetzt, letzte Runde. Jetzt, letzte Runde. Ich habe wieder ein schönes Schapen-Quest hier. Willkommen auf dem Sonntag auf YouTube hier. Party-People-Appe! Wuhu! Hallo, Brülle! In den Masi reingesprungen. Hey, was stimmt mit mir nicht, du? Wer ist es denn? Oh, der Ubi will auch noch mit rein hier. Synchron Jumpen! Ja, ich bin noch eine Runde hinter dir, Ubi. Achso? Ja, ja, ruhig. Oh, der arme Ubi. Können wir jetzt schon mal sein? Das schaffst du nicht mehr. Oh, so. Oh, oh, oh! Ich bin noch ein paar. Oh, Mann! Davon ab, das neue Auto ist gar nicht mal so schlecht. Und er heißt hier Grotti-Furi, ja? Genau. Ja. Brülle, ich sehe das zu, Brülle. Okay. Wow! So, dreht man. In the mix. Letzter Punkt. Ohhhhhhhhhh Das ist Ziel Shit vor der Platz Ich bin drüber Ich bin drüber So fertig Ich fand immer ne Runde Ich hab grad wohl Spaß hier Party People Wow und die auf die Karte Ach Karte Ich bin drüber Also ich würd sagen Dann ist der Ziel 20 Der nächste Generation hier Der macht richtig Pfannen und geht von Innen Oder nicht Alter was dachte ich nicht vom Ziel Vom Ziel Vom 8 Wer bist du denn hier Hedewix Hubi People Ich wurde immer von dem komischen schwarzen Dacken geknallt Nie beendet ihr Juden Ja ist ja der Schlimm Hubi konnte ja auch noch nie fahren Und Valentino musste das lernen Ohhhhh Oh nein Komisch Ja Der Maxi mal wieder durch Mit der schnellsten Runde Ja ist klar Der Tobi auf dem zweiten Der Mille auf dem dritten Verschwörung gegen Brulli Der ist nämlich nur vierter geworden Ja und dann sehen wir uns auch Erstmal noch schönen Sonntag wünsche ich euch Viel Spaß bei Netflix An die meisten Oder Amazon Prime Ja oder Amazon Prime Viel Spaß bei Brulli Wir sehen uns beim nächsten Video Macht sie gut Dankeschön Auf Brulli sehen Ja Und die Muscheln verhüten Froh Ostern Ja verhütet schön Und guckt euch das Auto an Unser nächstes Video Und was jetzt kommt Auch Ostern Nein tüss Ok